Liebe Magdalena, lieber Maximilian, auf dass ihr immer eine gemeinsame Sprache sprecht und einander versteht. Mögen eure Gedanken übereinander stets von Liebe erfüllt sein. Mögen eure Worte immer ehrlich, aber nie verletzend sein. Seid offen und frei wie der Himmel und gebt einander genügend Raum, um euch zu entfalten. Doch so wie ihr dieselbe Luft atmet, spürt stets, was euch verbindet und zusammenhält. Das Feuer der Leidenschaft brenne in euch. Möge es nie an Wärme in eurem Heim und in euren Herzen mangeln. Denn so wie eine kleine Flamme in den ganzen Raum erhellen kann, seid füreinander ein Licht in der Dunkelheit. Mögen sich alle eure gemeinsamen Träume und Wünsche erfüllen. Möge euch das gemeinsame Leben Glück im Überfluss schenken und vor allem Zeit, es gemeinsam zu genießen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017